Hallo, in diesem Video möchten wir mit euch teilen, wie wir bei uns erfolgreich Winterporree anbauen. Die Aussaat startet Mitte April und ist bis Ende Mai möglich. Wir ziehen auch den Winterporree vor und der hat ungefähr eine Keimtemperatur von 10 bis 15 Grad. Wir nehmen dazu eine etwas stärkere Aussaaterde, gerne auch eine halb und halb, also halb Aussaaterde, die nährstoffarm ist und halb Kompost. Wenn wir Winterporree aussehen, dann achten wir darauf, dass wir ein Gefäß haben, was ein bisschen tiefer ist, denn er bekommt einfach sehr, sehr lange Wurzeln. Wir sehen aus, wir streuen das Saatgut und achten darauf, dass wir eine Saattiefe von ungefähr einem halben Zentimeter bis maximal 2 Zentimeter haben. Dann bleiben die Aussaatschalen draußen stehen und wir warten, bis sie gekeimt sind. Ab Juni bis Ende Juli kann dann gepflanzt werden. Oft ist es praktisch, wenn Beete frei werden, zum Beispiel nach den dicken Bohnen oder eben auch nach dem Spinat, dann pflanzen wir schon mal Winterporree hinein. Für die Pflanzung vereinzeln wir die Pflanzen. Das ist unheimlich praktisch, wenn wir das in Wasser machen. Und worauf wir auch achten ist, dass wir den ein bisschen beschneiden. Also die Wurzeln werden ungefähr um die Hälfte gekappt, um das Wurzelwachstum anzuregen. Und die Spitzen kappen wir obenrum ungefähr um 1/3, damit da nichts auf dem Boden liegt und eventuell, Feuchtigkeit zieht, schimmelt, fault oder sonstige ungünstige Effekte eintreten. Wir haben einen Pflanzabstand von ungefähr 8 bis 15 cm und wenn wir mehrere Reihen pflanzen, dann sind wir hier bei einem Reihenabstand von 30 bis 40 cm. Zur Pflanzung machen wir ein größeres Loch und dazu benutzen wir einfach das Stielende von einem Spaten oder einer Mistgabel zum Beispiel, das geht ganz gut. Da der Winterporree recht lange im Beet bleibt und er auch ein Starkzehrer ist, ist es wichtig, dass der Boden vorher gut aufbereitet wird. Wir arbeiten hier zum Beispiel gerne mit Terra Preta, das hält einfach die Nährstoffe und auch das Wasser gut im Boden, oder wir benutzen auch gerne Kompost. Was wir nicht benutzen beim Winterporree, das ist Pferdemist. Wenn euch unsere Grow Veggie Videos gefallen, gebt uns gerne einen Daumen nach oben und wenn noch nicht passiert, könnt ihr auch unseren Kanal kostenlos abonnieren. Dankeschön! Die Löcher, die wir gemacht haben, haben jetzt einen Pflanzabstand von 8 bis 15 cm und unsere Pflanzen haben wir auch oben und unten gekappt, die werden jetzt dort hineingestellt. Allerdings kommt keine Erde drauf. Erst durch das Angießen gleich buddeln die sich sozusagen selber ein. Der Vorteil ist hierbei, wir sparen uns einfach das Anhäufeln. Und wir haben keine bzw. weniger Erde zwischen den Blättern. Und das ist hinterher weniger Aufwand in der Küche. Hier bei uns in der Gegend haben wir doch ein deutliches Problem mit der Zwiebelfliege, leider. Deswegen reichen bei uns Mischkulturen nicht aus. Wir verwenden aus diesem Grunde Gemüseschutznetze. Dann haben wir keine Maden im Porree und freuen uns doppelt über die Ernte. Wenn dann im weiteren Verlauf des Jahres die ersten Fröste kommen, dann ist der Zeitpunkt bei uns, wo wir die Gemüseschutznetze abnehmen. Was sind gute Nachbarn für den Winterporree, den wir auch gerne Lauch nennen? Er steht gerne zusammen mit Steckrübe, mit Stangensellerie, auch mit verschiedenen Kohlpflanzen oder auch mit Möhren. Nicht so gerne hingegen steht er bei rote Beete, bei Bohnen oder auch bei Erbsen. Auch steht der Winterporree nicht so gerne neben anderen Zwiebelpflanzen. Haben wir den Boden vor der Pflanzung wirklich gut vorbereitet, dann ist eine Extradüngung meistens nicht erforderlich. Sollte es doch der Fall sein, dann können wir hier mit einem Flüssigdünger nacharbeiten. Auch das Winterporree-Beet mulchen wir natürlich gerne. Gerade im Hochsommer müssen wir auf die Wasserversorgung achten und gegebenenfalls regelmäßig wässern. Einfach Finger in die Erde und überprüfen. Und wenn wir dann noch gemulcht haben, dann sorgen wir dafür, dass mehr Wasser in der Erde bleibt. Und der Beieffekt ist natürlich auch, dass nicht so viel Unkräuter bzw. Beikräuter hochkommen. Unserer Erfahrung nach gibt es beim Winterporree 2 Schädlinge. Das eine ist das Problem mit der Zwiebelfliege, wie anfangs gesagt, weswegen wir Gemüseschutznetze verwenden. Und das andere sind diese roten Flecken, dieser Rostpilz. Dabei ist es sehr wichtig, dass der Standort vom Winterporree wirklich 4 Jahre Pause hat, bevor wir ihn wieder an die gleiche Stelle pflanzen. Das gilt aber dann nicht nur für den Porree, sondern eben auch für andere Zwiebelgewächse und auch für Knoblauch. Besonders schön bei diesem Gemüse ist, dass er so winterfest ist. Der ist frosthart. Minus 15 Grad waren hier, das war überhaupt kein Problem für diesen Lauch. Bei uns betreiben wir ja gerne die versetzte Ernte und beim Winterporree ist es so einfach. Ab November fangen wir an mit der Ernte und die zieht sich nach Bedarf bis in den März, April, sogar bis in den Mai haben wir schon geerntet. Das perfekte Erntetool, unserer Meinung nach, ist der Multispaten, Link dazu in der Infobox. Den haben wir bei uns im Shop, weil wir einfach absolut überzeugt sind von diesem Gerät. Nicht nur zur Beikrautentfernung, sondern gerade bei der Ernte von Wurzelgemüse oder eben auch bei Lauch ist er sehr, sehr erfreulich, weil es so einfach ist. Winterporree ist eine absolute Empfehlung von uns für die Selbstversorgung im Winter. Jetzt schon anfangen mit der Aussaat und im Winter einen wunderbaren Lauch genießen. Vielleicht haben wir euch ein bisschen neugierig gemacht und vielleicht auch ein bisschen motiviert, dieses Jahr mal Winterporree auszuprobieren, falls ihr das noch nicht gemacht habt.
Zum Weiterschauen haben wir hier noch unsere Playlist mit den ganzen kurzen, knackigen Grow-Veggie-Videos verlinkt, die man auch mal eben im Garten anschauen kann. Und hier findet ihr auch noch die lange Version von unserem Video zum Anbau von Winterporree. Wir wünschen euch viel Spaß mit dem Winterporree bei euch im Garten.